Es ist dein Onkel. Ich werde ihn dort begraben, wo auch die anderen fielen. Nein. Das mache ich. Warwicks Spur ist noch frisch. Er flieht Richtung Westen durch die Prärie. Wir können ihn noch erwischen. Nonaki kommt nicht mit. Das hier wird böse enden und das soll sie nicht mit ansehen. Einverstanden. Du weißt schon über uns Bescheid, nicht wahr? John Black, ich hätte dich nicht als Gemahl für meine Schwester ausgesucht. Sie braucht jemanden, der beständiger ist. Aber sie entscheidet, wen sie liebt, und ich stelle mich nicht zwischen euch. Diese Prärie. Ein Land wie dieses habe ich noch nie gesehen. Sei wachsam. Ich weiß nichts von den Stämmen in diesem Gebiet. Vielleicht wissen sie, wo Warwick ist. Komm. Dieser Warwick und seine Knochengarde wollen alle Häuptlinge in der Prärie töten. Helft uns, bevor der letzte Häuptling gestorben ist, und wir vertreiben Warwick von hier. Lakota-Häuptling, mache mer. Und dann brauch ich 10.000 Erfahrungspunkte. Oh Gott. Lasst uns einen Handelsposten beim Lakota-Dorf errichten, wo wir zuerst angekommen sind. Auftrag wird erledigt. Bitte, meine Truppen auf die Eins. Ready. Sieh die Herrschaften. Schick ich gleich mit oben. Ready. Heil. Commandment. Yes. Moment. Hunte. Bison schlachten. Was war das? Und eine Münzquelle. Sagt mal, habt ihr so eine? Da mal eine. Bokkester. Gefallene Häuptlinge. 0 von 5. Warte mal. Handelsposten. Ich weiß ja nicht. Meint er, dass ich alle beschützen muss, oder wie ist der Plan? Die Lakota schließen sich euch an. Aha. Ich muss ja grad die Handelsposten hinzimmern. Moi. John Black, etwas Beeilung, gell? Wenn ich bitten darf. Warte mal. Haben wir Probleme. Aber Probleme lösen wir. Wenn es einmal auf die harte Tour. Commandment. Die Knochengarde greift einen der Stämme an. Haltet sie auf! Aufhalten. Guter Plan. Jawohl. Sieh, die Buam da passen die auf, oder wie? Scheiße, der Häuptling. Ready. Commandament. Yes. Hunter. Heil. Weiter, du baust gleich mal eine Kaserne. Richt. Und mit den Herrschaften kommen wir durch, oder wie? Muss ich was bezweifeln. Wobei. Erfolgreich verteidigt. Ich will jetzt mir das abreißen und abbauen. Weiter, da geht was. Moin, du. Einheiten oder die Mühle? Commandament. Chefin, bau Mühle. Mein Geschickter. Hat die Schlachterei. 10.000 Meter. Scheiße. Langer Weg. Oder warte mal. Ich kann das mal da hinten bauen. Du gehst ganz gut. Die depperte Knochengarde. Lästige Brüder. Aber abreißen tun wir's trotzdem. Yes. Komm, ans Werk. Wir sehen. Scheiße, Stufe 3 brauch ich. Für meine Kanonen. Ja? Yes. Mit der Black Hitzemann. So, jeder Kasperl, den da schlungs, oder? Da bauen wir gleich weiter. Die Postkutsche. Können wir uns die leisten schon, oder? Geht schon. Da gehen mir die Ressourcen schneller. 1200 und 1000. Hammer. Unahoten. Ikei. Hat sich der angeschlossen schon, oder? Mit den Hufen. Dann komm ich wieder. Der Lakota Hundesoldat, was ist das? Der Soldat eines Köters. Das gibt mir. So, die Postkutsche mal. Ikei. So, dann müssen wir halt nicht scheiden und loben. In die Nachbarschaft. Unahoten. Die alle auf die Ones. Yekatentjes. Mann, dann kriegen wir gleich die anderen. Echt das? Die vierten Stück kann ich gleich anfordern. Chefin, gib mir her da. Wir benötigen ein paar Hütten. Richt. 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 Heyen. Ja, die Buben da. Onahoten. Sin zwar net die Schnellste, aber brauen dut das. Commandement. Tiljare. Bei der Blume. Unahoten. Wart einmal. Meine Kanonen. Ein Fort. Geil. Da nimm ich mal zwo Stück. Und das Fort. Beend. Ikei. Bumm, ich komm jetzt. Ihr Hundesoldaten. Bei was los, oder wie? Yekatentjes. Oder ist da der Hund begraben? Ikei. Kann ich da was bauen? Net, gell? Aber da drum. Hab ich doch. Ready. Pass auf, Kanonen. Dann fordert ihr meine Verstärkung hoch. Warte mal. Los. Ein einsamer Depp. Der wollt was. Heil. Commandement. Die Baumwollfahnen. Nochmals. Richt. Sin mir die da her? Ready. Der Fortwagen. Ich sag mal, jetzt bau ich da rum hier. Das ist gut. Yes. Da kann ich nämlich Einheiten ausbilden. Beend. Ikei. Wie schaut da rum aus? Warte mal, meine Siedler da. Befreien wir. Die Knochengarde greift einen der Stämme an. Haltet sie auf! Haltet sie auf! Kommt schon! Zum Schweinegalopp! Ikei. Yes, I mean so. So, die Kanonen da uff, sie bleiben da, gell? Zur Sicherung. Moment, da bloß. Commandement. Unahoten. Kato rats. Kato rats. Ja, mir sagen, die Bomben haben Probleme. Ready, stay on. Moment, Marsch zurück. Die Kanone klärt die schon. Wenn sie mal kommt. Wo ist denn? Commandement. Pass auf, mein Fort. Geil. Ikei. Wo bleibst du mit du? Ich steh da drin. Der heilige Hügel wurde gesäubert. Der heilige Hügel. Der Dreckhaufe ist heilig. Yes, I will. Beend. Ikei. Yekatentjes. Commandement, iwis. Oh, sieh du, ha? Die Langbogenschützen. Was ich glaub, die Schützen. Unahot, Kato rats. Voll. Curry Winters. Ready. Aus Weg, die Rückwurm. Kato rats. commandement. Play on. Ein Angriff oder so liegt dabei, aber ist mir wurscht. Wenn ich schon wieder da bin, kann ich zuhauen. Ja, das. Brennen Sie. Ready. Iwis. Alter, der hat den Tunnel schon gefunden. Freunde, Finger weg. Commandement. Yes. Oh, kann ich jemand? Commandement. Mona, Oruka. Wie greil ich doch so mat. Ready. Avance. Yes. Play on. Alter. Commandement, avance. Da tobt die Hölle, tät ich sagen. Ihr Briten, bin bereit für den nächsten Schlag. Yes. Iwis. Pass auf, was geht noch? Eine Kanone? Die Dinger da? Oh ja. Nein, halten. Alter, wir sind die Mauer halt, oder? Ready. I wall. Yes.